So, das haben wir wieder. Steckt etwas im Schlüsselloch. Mein Gott, ey. Ich glaub, der war mal starker Raucher, so wie jetzt. Und das ist die Tür, wo ich vorher gesagt hab. Ah, das ist die Tür, wo ich da vorher gesagt hab, die von der anderen Seite verschlossen war, oder? Ja. Dann ist das WC doch noch anders. Wo ist denn das WC? Ich dacht, das war da. Das im Internet rausgelesen, dass das irgendwo im ersten Stock bei der Treppe sein sollte. Das ist bei der anderen Treppe vielleicht. Ich weiß es nicht. Da war auch die hinter dem Schleimbatzen, aber ich weiß jetzt nicht, ob man da nicht rein kann. Irgendeine Tür muss auf alle Fälle offen bleiben, also, weil das nämlich dann Kabine. Nein, das ist, glaub ich, eine Toilette, soweit ich gelesen hab. Ja. Das gibt's ja nicht, Alter. Wo vereinigst du eigentlich die zwei nicht wieder? Ja, mach ich doch grad. Da die Flaschen abdecken. Bin da grad dabei. Achso, du bist mit dem schon durch. Alter. Hab bloß die Tür nicht aufgemacht, dass sie das. Ja, ich hab mir grad gedacht, wo kriegst du da die Tür auch durch? Hä? Ja. Aufheben, ganz wichtig. Hey, heil dich einmal, hey, du bist schon auf Orange, Vorsicht. Achso, das gleich verwenden, ja, gut. Nein, ich glaub, da will ich die anderen. Oh, jetzt ist es spät. Ja, da die anderen Kröten, ne, ist ja wurscht. Scheißegal. So ein Haufen Heilung in dem Spiel. Draufgeschissen, ey. Schon. Das find ich cool, also Gemeinschaftsrätsel. Ja. Das gibt's sowas beim Outbreak eigentlich auch, das hab ich nie großartig gespielt. Ja, ja. Das ist mir so schnell auf die Nerven gegangen. Bis jetzt? Kann ich jetzt schnell noch wechseln? Jetzt geht's. Kreis musst du drücken, ja? Ja. Das, wenn du den Finger auf Dreieck hast. Da hat schon die Zeit, gell, dass sie ganz gemütlich anschaut, das Handy da so schön. Toll, hurra. Bedienungsanleitung braucht kein Mensch. Weißt du noch, wo das Fenster war? Ja, ich glaub schon. Aber das sieht man auf der Karte mehr, also, ja. Also ich tät an deiner Stell die Pistolenmunition am Billy geben, weil der schießt besser. Und das kannst du aufteilen, ne? Ja gut, aber das ist jetzt wieder blöd. Dann aufteilen, wenn's soweit ist. Ja, sonst brauchst du nur einen Inventarplatz zusätzlich. So kann man sich auch wieder einsparen, ne? Im Prinzip schon, ja. Was ist denn das da in der Pfanne eigentlich? Schaut aus wie ein Kartoffelpuffer. Werden wir nie rausfinden. Irgendwelche vergammelten Spiegeleier. Wo schießt denn der hin? Ach, da hin! Das ist so geiles Teamwork. Die haben die Botsteuerung echt cool gemacht. Hey, da so ein Outbreak-Ding hier. Die sammeln irgendeinen Müll auf, legen irgendwas Wichtiges dafür weg. Grad schön is. Genau da war's. Tut der Kaugummi kauen. Stirb, du Sau. Ein Schmuckkästchen. Den anderen Ring hat der Billy, oder? Waffe nochmal nachladen. Da du eh null Schuss hast, kannst du das jetzt so auch machen. Einfach mal schießen. Ach so, ja. Stimmt, ja, das ist gut. Ach, meine, ja. Sonst gibt's da ja nichts. Das hätten sie sich sparen können, dass da ein zweites Messer einbauen. Ja. Also, tut mir leid. Was ist da? Ach, das ist Raum 101. Ja, da ist aber der Koffer drin. Ja. Da muss mit Billy auch auflaufen. Blöde Treppen, glaub ich, oder? Wenn ich jetzt mal richtig lieg. Richtig. Absolut richtig. Ja, da braucht schon eine gewisse Zockernahrung. Chips, Süßigkeiten, Energy Drinks. Ausreichend Zigaretten. Ja, wir sind Raucher, auch wenn's in Bayern fast überall verboten ist. Daheim hat es noch keiner verboten. Und alle Nichtraucher, die zuschauen, hören sie nicht. Also die was eigentlich, wo ist denn die Toilette? Wie lange bin ich zugesehen? Tauscht das Kreuz mit dem Billy gegen Dings aus. So, Safety. Sonst hast du das verwendet, oder? Ja. Das Kreuz, hast du das, aha, hast du das abgelegt? Das Grad. Aber ich darf die anderen nochmal mischen da, das Rote und Grüne. Ja. Oh Mann. Moment, dann sind wir doch da völlig falsch. Das ist doch der Kofferraum, ja. Oder? Was denn der? Der eine da. Weiß doch nicht. Die Schrank, die war jedenfalls offen, oder? Das ist da, wo das Bett drin ist. Genau, ablegen. Ja, grün einfach mal zusammenklatschen. Das ist schon witzig, was die Kräuter alles können hier. Okay, dann. Let's go! Okay. Schauen wir mal, wo das war. Ah, genau, beim Skorpion oder was? Billige Munition verschwenden hier. Warum sagt jetzt da die Tasche nicht, oder? Das muss jetzt da unten sein, oder? Oder war das unten? Da war's, glaub ich, oder? Nein, auch nicht. Was? Ist da unten? Ah ja, genau, im Zugführer-Dings, der Booster. So, nach dem Tier mach ich mal wieder einen Schnitt.